Nomos wurde ja 1990 von Roland Schwertner gegründet. Nomos ist auch heute noch eine inhabergeführte, eine unabhängige Firma, wenn man so will. Was Nomos so als Marke ausmacht oder was es unterschiedlich macht, sind so diese beiden Welten oder Standorte, die Nomos hat. Auf der einen Seite das Glashütte für die Tradition, für diese Qualität, für Ingenieur, für die Uhrmacher, für die Handwerkskunst. Und auf der anderen Seite Berlin als der Standort, der da etwas cooler ist, wo die Kreativen sind, wo das Design von Nomos herkommt, wo die Kommunikation herkommt. Und diese beiden Welten oder diesen beiden Standorte, ich glaube, die verbinden sich so ganz gut und machen so die Marke von Nomos aus oder den Unterschied, sage ich mal, zu der einen oder anderen Marke in der Uhrenindustrie. Hier bei Berliner Blau, wir sind quasi die Kreativabteilung von Nomos Glashütte, sind wir derzeit ca. 40 Mitarbeiter. Und hier passiert alles rings um die Markenkommunikation, Public Relations, Printmedien, Online-Medien, Social Media. Die Textabteilung sitzt hier. Ja, der gesamte Online-Auftritt und natürlich auch die Produktgestaltung und die Gestaltung der Uhren passiert alles hier in Berlin. Und so wie man in Glashütte in Ruhe Uhren bauen kann und das gesamte Know-how und die Ruhe, die man da hat, einfach ideal ist zum Uhrenbauen. So hat man natürlich in Berlin den besten Hintergrund für kreative Arbeit und das ist einfach eine perfekte Polarität von Berlin und Glashütte. Gerade bei Neuentwicklungen von Uhrwerken ist es eben so, dass sich die Kollegen von Berliner Blau und Nomos zusammensetzen und definieren, was soll beispielsweise dieses neue Uhrwerk können. Was sind für Komplikationen gefordert? Wie groß soll am Ende die fertige Uhr werden? Und dann kann man anhand dieser Abstimmung natürlich auch genauer definieren, wie könnte das Zifferblatt aussehen? Wie könnten die Teile aufgebaut sein, um da wirklich Schritt für Schritt alle Anforderungen für das Uhrwerk zu definieren und dann in die Konstruktion reingehen zu können. Die Grundlage für unsere Unabhängigkeit ist das Swing-System, das kann man wirklich ganz klar sagen. Für Nomos war es wirklich eine sehr, sehr große, schwere Aufgabe, einfach auch dadurch begründet, weil es sehr, sehr teuer war. Nomos hat knapp 12 Millionen Euro in das Projekt investiert, ging über eine Zeit von knapp 7 Jahren. Wir hatten externe Forschungseinrichtungen mit eingebunden und das Ziel war einfach, das Swing-System selber verstehen zu können, das ganze System wirklich selber bauen zu können, selber herstellen zu können und das Know-how auch wirklich im Haus zu haben. Die nächsten Projekte zeitlich anschließend waren eigentlich das 3001 Kaliber, unser neues superflache Basiskaliber und natürlich, was jetzt dieses Jahr frisch rausgekommen ist, das Kaliber 6101. Die Tangente Update enthält unser neues Datumswerk, Automatikwerk der Neomatic-Serie. Wenn man sie mit der klassischen Tangente vergleicht, in 35 mm mit Handaufzug, da fällt auf, dass an Höhe fast nichts dazugekommen ist, was sehr in diesem Preisbereich kaum zu finden ist. Also man hat die Automatikfunktion mit dem Rotor plus die Datumsfunktion, Datumsanzeige. Der Datumsring, die eigentliche Anzeige, liegt besonders weit außen. Das ist bei anderen Uhren so nicht möglich gewesen bisher und erlaubt uns dann auch bei anderen Datumsuhren besonders große Datumfenster einzusetzen. Das illustriert einfach wunderbar das Zusammenspiel von Glashütte und Berlin, von Design und Forschung und Entwicklung. Im Grunde genommen könnte man sagen, Gestaltung ist für uns auch eine Art Handwerk und das vereint sich einfach in dieser Uhr ganz wunderbar. Wir haben bereits über 140 Preise für gute Gestaltung und unsere Uhrmacherei bekommen und trotzdem freuen wir uns jedes Mal und sind überglücklich, wenn wieder einer dazukommt. Und der jüngste Preis war der Red Dot Award für die Gestaltung der Autobahn
die wir auf der Basel dort vorgestellt haben. Und das war eine Kollaboration mit dem Studio Eislinger. Die Zukunft von Nomos in den nächsten Jahren wird einerseits sein, dass wir weiter in die Qualität hier in Glashütte, ins Produkt investieren. Das haben wir die letzten Jahre schon sehr, sehr erfolgreich gemacht. Wir sagen ja, Nomos ist eine Uhr, die man ja, für ein Leben lang oder für eine Generation dann tragen kann und an die nächste übergeben kann. Diese Dinge, diese Qualitäten werden wir weiter verfolgen. Und die andere Seite ist, dass wir natürlich internationaler werden wollen. So haben wir jetzt in den letzten Jahren Amerika aufgebaut. Das ist jetzt der zweitstärkste Markt geworden in den USA. Und das wollen wir natürlich jetzt auch auf andere Länder, auf Europa, auf Asien übertragen. Und das ist eigentlich die Aufgabe, der Job für die nächsten Jahre, für die Zukunft, dass wir das dann machen. Nomos-Uhren sind auf dem Sekundärmarkt auch gut im Wert. Wenn man da guckt, erhält der Käufer, der vor 10 oder 15 Jahren sich eine Uhr gekauft hat, teilweise sogar über den Wert, das er damals ausgegeben hat für diese Uhr. Also Nomos-Uhren sind da sehr wertstabil oder werterhaltend und Chrono 24 ist da ja sehr, sehr prädestiniert an dieser Stelle. Deswegen glaube ich, ist das eine gute Kombination.